jetzt wäre es doch mal herauszufinden, ob trotz Lärm ja, die Stimme zu hören ist. Hier das neue Projekt. Ein A140 W168 und den halt wirklich günstig geschossen, so als Ersatzfahrzeug. Und dann dachte ich mir so, da ja meine Tochter im Januar den Führerschein macht, könnte man den ja fertig machen. Ja, als Erstfahrzeug behalten. Hat so ein wunderschön funktionierendes Panoramadach. Das Einzige, was nicht so schön ist, und dazu müsste ich jetzt mal die Kamera schwenken, mache ich mal, geht nicht, machen wir Stopp. Folgt nächster Teil. So, das Einzige, was nicht so schön ist, ist hier der Radkasten. Aber da ist schon alles klar, das schalten wir einmal komplett runter, dann wird einmal grundiert, dann wird gespachtelt, grundiert und hier haben wir eine kleine Lacierung drauf, in schwarz. Hat das abgesetzt, weil ich habe so eine wunderschöne Zierleiste bekommen, die man hinten dann halt festmachen kann und dann sieht ja hinten wieder reguliert ist. Ansonsten ist der eigentlich so, ja, schon das Auto hier ist das gleiche. Und wir gucken einfach mal, ob wir das nicht günstig hinbekommen. Und das einzige Problem, der lief jetzt richtig gut. Ich habe auch schon ein neues Radio eingebaut, der ist noch zu. Und jetzt macht der vorne, wie soll ich sagen, Motorgeräusche. Und dazu bräuchten wir eure Hilfe. Ich werde diese Motorgeräusche hier mal einstellen und dann schreibt mal bitte in die Kommentare, wenn ihr da so viel Erfahrung mitgemacht habt. Und was ich dazu mache, wir haben schon mal so ein bisschen mit der Rampe gefahren, mit einer. Und jetzt hören wir uns gleich mal gemeinsam die Motorgeräusche an.